Da sind sie. Das Blöde is, da sitzen welche auf die Dächer, gell? Scheiße. Da sind sie. Hab ihn getroffen. Ja gut, gestolpert. Feind gesichtet. Feind gesichtet. Wo? Alter, bleib unten. Da gheerst du nit her. Moment, den triff ich schon. Irgendwie. Weg das. Besser als mit dem Sniper. Oder nit? Ja, gut. Wie komm ich da obi? Ja, pass auf. Wir machen einfach die Rambo-Methode. Was sagt er? Einsteigen. Jetzt fahren wir da obi. Wir stürmen einfach, oder? Das geht schon. Ich sehe sie. Jawohl, Kollege, baller. Aus allen Rohren. Geht das? Feindlicher Beschuss! Schau mir her. Mit der Panzerfaust. Bist du wahnsinnig, hä? Feindkontakt! Oh Gott, ich bin tot. Schön, eine Granate. Ja, diese Sau. Das heißt, gleich nochmal, gell? Und ich hab festgestellt, sie sind nicht erfreut, gell, wenn sie mich sehen. Hätt mich gewundert. Feind in Sicht. Ja, ein bisschen langsamer. Ich hab ihn getroffen. Einfach mal ballern lassen. Wer noch? Jawohl, seht das. Das ist ja wie bei der Entenjagd. Ich sehe sie. Seht das. Ich hab ihn getroffen. Ja, und? Ah, so, verstehe. Jetzt sind sie wieder schüchtern. Feind in Sicht. Ich hab ihn Umgelümmelt. Nach allen Regeln der Kunst. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Feind in Sicht. Hallo, Freunde. Sichtkontakt. Warte mal. Er ist weg. Er ist weg. Jetzt werden wir mal aufräumen. Allerdings sollte ich mal speichern, oder? Wart mal nicht verkehrt. Wird passen. Sie lauern. Ja, so, mit der Harris. Der ist ein bisschen angeschlagen, gell? Wo ist er denn? Das ist der Bomber. Wo ist der Harris? Da ist er. Der kriegt jetzt von mir das Medikit. Weg das. Der tut sich selber heilen. Vorsicht. Irgendwo ist bestimmt noch einer. Wo sind die Moorhühner? Ach, da oben. Was? Feind voraus. Weg mit dem. Wo war er? Unten, ha? So, mei Harris. Magst di du vielleicht umdrehen? Der Feind kommt von vorne. Sag mal, was hat er für Probleme? Ich sehe sie. Wo? Ich hab ihn getroffen. Was? Der Harris. Genau vor mir, ha? Aber wenn ich mich recht erinnert, dann kriegen wir's da noch mit einem Panzer zum Tor. Gesichtet. Ich habe ihn getroffen. Das heißt, ich muss mich noch speziell vorbereiten. Sonst schaff ich nicht. Hallo Freunde. Wie schaut denn aus? Machen wir Frieden. Sag mal, Harris, bist du süchtig? Diese pausenlose Heilerei. Das hab ihn abhängig gemacht. Da ist die Ausrüstung. Aber wenn ich die sprenge, dann kommt der Panzer. Das heißt, ich muss mich da vorne vorbereiten. Ja, da liegt er. Wie ich da sag. Ja, wie jetzt? Kein Schwein mehr da, oder wie? Das mag ich irgendwie bezweifeln, gell? Schau dir das an. Da sind sie. Ich hab ihn getroffen. Getroffen. War ein Schuss in die Schulter. In die Schulter, durch die Schulter. Hier, pass auf, der Panzer, der kommt nämlich von da vorne. Und wenn ich mich recht erinnert, dann gibt's da irgendwo Panzerminen. Die werd ich da hinwerfen. Ja, so mal. Feind! Er ist tot. Respekt, sag ich. Hey, schau, da ist so ein Sniper. Wobei, jetzt brauch ich keinen mehr. Jetzt hab ich den Laden schon gestürmt, gell? Das kann er sich schenken. Passt mal auf, Männer. Es geht jetzt so in Stellung. Und holt's die Stellung. Also wenn's möglich ist. Wahrscheinlich sind sie damit überfordert. Pass auf. Jetzt mach ich das da. Deckung suchen! Klar doch. In Deckung, Buam. Wo ist der andere hin? Was? Ja, sag mal, Harris, bist du ein Extrawurst oder was? Wo ist der dritte hin? Ja, gut. Auf jeden Fall brauch ich diese Minen. Die sind da irgendwo. Zeig das, die Antipanzermine. Wie schaut denn aus? Ach so. Voll beladen. Das heißt, erst mal abladen. Ein Panzerschreck. Den brauch ich erst mal nicht. Dann tu ich noch das da weg. Und die Munition. Ich brauch nämlich Blut. Was kann ich? Zwei Stück kann ich drogen. Da geht mehr, oder? Was sagt er? Ah, das war's schon. Scheißdreck. Das bedeutet, ich muss ein paar Mal hin und her rennen. Aber hilft nicht, gell? Das ist alles für den guten Zweck. Jetzt hoff ich doch, da ist keiner mehr, der mich umlümmelt. Was ist denn das da? Ach so. Eine Leiche am Horizont. Ja, pass auf, der Panzer kommt nämlich genau von da. Seht das? Ein kleiner Weg. Und den werd ich ein bissel verminen. Langt das, hä? Wo bin ich? Da draußen. Der fährt nämlich da oben in das Dorf. Ja, pass auf. Wie leg ich die? Jetzt, jetzt. Eine Mine gelegt. Schnell weg da. Und? Die liegt da, gell? Dann leg ich die andere ein bissel versetzt da oben. Jetzt ist natürlich die Frage, langen zwei? Es kann ja sein, dass er da gar nicht reinfährt. Ich hol mir noch zwei, oder? Schaden tut's ja nicht. Weil das Blöde ist, mit der Panzerfaust kann man ziemlich schlecht einen Panzer zerstören. Das ist immer ein bissel Glücksspiel. Meistens haut's nämlich nicht hin. Sagt's mal, Freunde, hat da irgendeiner Dynamit dabei? Ja, wo ist denn er schon? Er versteckt sich komplett. Den stell ich da her. Zeig das. Er hat noch was, jawohl. Das heißt, ich fahr nochmal da viere. Also ich lauf viere. Moment. Gleich mal die Mine auspacken. Okay, Buam. Da ist die erste. Da ist die zweite. Das heißt, ich leg mal da her. Ich mein, irgendwo wird er schon reinfahren. Gelangt, oder? Normalerweise. Außer er ist so schlau und fährt nicht rein. Wird natürlich für mich nicht so gut. Okay, Männer. Jetzt werd ich mal diesen LKW sprengen, oder? Tät ich sagen. Folgt mir! Okay. Kollege, antreten. Und zwar samt Dynamit. Warte mal. Noch mit dem machen. Sprengladung platzieren. Verlass dich auf mich. Geh weiter, Kumpel. Bring dein Arsch in Deckung. Sonst fliegt er da um die Ohren. Jawohl, weg das. Jetzt dun mer uns in einer Evakuierungszone sammeln, gell? Wo is denn die? Genau da vorne, schön. Scheißdreck. Das Blöde is, jetzt kommt gleich der Panzer, pass auf. Und ich hoff natürlich, der fährt da rein. Dann hab ich aber ein Problem. Hey, da is er schon. Mal schauen, ob mein Plan aufgeht. Feind in Sicht. Da sind sie. Ich habe ihn getroffen. Jawohl, hört das. Perfekt, oder? Da die Song. Feind gesichtet. Folgt mir. Männer, antreten. Verlasst sich auf mich. Die packen wir schon noch. Ein paar Überbleibsel. Du reißt dich zusammen, gell? Ja, zuschießen. Er ist tot. Feind getötet. Verbündeter in der Schusslinie. Feind getötet. Alter, geh weg, ich treff nicht. Er ist tot. So, mir lebt er noch. Der tot, ha? Schon, oder? Jetzt brauch ich ein Fahrzeug. Pass auf, nehmen wir das da. Schon, oder? Weil grad da steht. Das sollte natürlich aufpassen, dass ich nicht in meine eigene Minen reinfahr. Pass auf. Ich halt mich links. Und nicht gesünder. Ja, da is noch einer schön. Der lümmelt ja. Freunde, abknallen. Jawohl. Wieder mal der Harris. Aufgabe erfüllt. Jawohl, sagt das. Mission erfolgreich.